Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Ja, und heute habe ich auch mal einen Pet Guide mehr oder weniger für euch vorbereitet. Und zwar, ja, ich habe aus dem Grund lange kein Pet Guide gemacht, weil es den zahlreich schon auf YouTube gibt. Und ich empfehle auch trotzdem bei meinen ganzen YouTube-Kollegen gerne vorbeizuschauen und dort auch den Pet Guide aufzunehmen, wenn ihr euch wirklich mit der Materie Pets auseinandersetzen wollt. Ich persönlich habe auch aus einem anderen Grund keinen Pet Guide gemacht, weil ich wirklich von mir behaupten muss, was Pets angeht, bin ich wirklich eine Nulpe. Ja? Also ich bin wirklich so unbewandert in Pets. Und vergesse auch die ganze Zeit, welche Route am besten ist und so weiter und so fort. Und genau deswegen habe ich für euch heute, wenn ihr so wie ich seid, so in etwa, habe ich für euch heute die richtige Grafik parat. Denn auf zahlreichen Discord-Servern, die Shakes and Fidget behandeln, wurde diese Grafik schon rumgesendet und ja, gilt quasi als Magnus Opus des Pet Guides sozusagen. Und im Prinzip braucht ihr da nur einen Blick drauf werfen und dann wisst ihr eigentlich schon, welche Route ihr bei den Pets nehmen müsst und was ihr füttern müsst, wenn ihr Free-to-Play spielen wollt oder wenn ihr ein Hardcore-Pilzer seid oder ja, Medium, sag ich mal, das Ganze bewältigen wollt. Das Ganze entsteht natürlich so, ja, um das mal kurz zu erwähnen, wenn natürlich Leute bereit sind, sehr viele Pilze zu investieren, dann können die durchaus Routen nehmen bei den Pets, die deutlich schwerer sind, weil die ja da mehr Pilze in die Habitate reinstecken und so natürlich mehr Versuche haben als Free-to-Play-Spieler, weil Free-to-Play-Spieler ja pro Stunde nur einmal angreifen können. Und deswegen gibt es für die Free-to-Play-Spieler eine einfachere Route, um die Pets zu meistern. Und für die Pilzer gibt es dann halt eine etwas schwierigere Route, so mit schwereren Gegnern, mit schwereren Zwischenzielen, aber dafür ja, geht das dann halt schneller und man überspringt im Vergleich zu den Free-to-Play-Spielern ein paar Pets. Ja, gut, und ich zeige euch jetzt die Grafik, so sieht das Ganze aus und wir gehen das mal jetzt so Schritt für Schritt durch und im Prinzip braucht ihr jetzt gar nicht mehr sehen. So. Also im Prinzip könnt ihr jetzt schon das Video stoppen, euch hier einen Screenshot machen oder was weiß ich, ja, oder auf den Discord-Servern die Grafik ja, runterladen oder ich kann sie auch hier unter dem Video verlinken. Ich denke mal, das ist das Einfachste. Und dann könnt ihr euch das auf eurem PC speichern als Bild, ja, und dann braucht ihr quasi nicht mehr so. Ne? Also im Prinzip ist das alles, was ihr hier wirklich braucht als Pet Guide für Free-to-Play-Spieler und für die Pilze. Weil wir fangen mal hier oben an. Bei Schatten, hier steht dann immer fastest but potentially expensive. So potentially, ja, Englisch ist wieder am Start hier. And the intensity of stupidity that is looking back at you is just amazing. Also im Prinzip steht hier so, das ist der schnellste Weg, ja, aber auch der teuerste Weg sozusagen. Und hier unter steht dann ein bisschen einfacherer Weg, aber braucht immer noch ein paar Pilze. Und dann hat man hier halt die Free-to-Play-Route sozusagen. Also es gibt hier eine Route für die Hardcore-Pilzer, die bereit sind, sehr viele Pilze zu investieren. Und dann gibt es halt so Leute wie mich jetzt so in etwa, die jetzt sagen würden, ja, ich bin bereit, so ein paar Pilze da reinzustecken. So, und ja, dann gibt es halt noch die Free-to-Play-Route, wo man halt wirklich relativ easy oder ich sag mal sicher durchkommt mit den Gegnern, allerdings halt ein bisschen länger braucht. Und so ist das Ganze hier für alle Habitate, für alle Elemente aufgezeichnet. Hier bei Erde haben wir es dann wieder so, das ist der schnellste Weg und der auch am günstigsten ist, so, ne? Und dann gibt es hier noch eine Free-to-Play-Variante davon. Dann gibt es bei Licht quasi nur eine einzige Route, das war schon damals so, das ist heute immer noch so. Ach so, noch ganz wichtig zu erwähnen, wir haben jetzt Stand 22.04.2020, ist noch ganz wichtig zu erwähnen, weil ich finde es auch wichtig, dass ja, das immer mit Datum festgehalten wird, weil es sein könnte, dass sich ja, obwohl ich gehe mal nicht mehr davon aus, dass sich das großartig ändern wird jetzt, aber man weiß ja nie, was kommt, dass das im Laufe der Zeit, der Jahre vielleicht, wann ihr das hier sehen werdet,
ja, sich vielleicht die Routen ändern, ja, weil es ist schon mal passiert und deswegen ist es wichtig, dass man halt jetzt weiß, wir haben heute den 22.04.2020, damit ihr da auch Bescheid wisst, falls das Ganze hier mal eines Tages outdated sein sollte. So, also wie gesagt, bei Licht gibt es halt nur wirklich eine Route, so, ne? Das ist die schnellste Route für Free-to-Play-Spieler und auch für die Pilzer, da geht es nicht anders. So, bei Feuer haben wir hier wieder 3 verschiedene Routen, so, da haben wir wieder die schnellste Route und die teuerste gleichzeitig und dann wieder die Unterstufe für die Medium-Pilze und die Free-to-Play-Route. Und bei Wasser haben wir hier noch ja, was dazu geschrieben, Fastest but insanely difficult, also ist unglaublich schwer, diese Route zu nehmen und wird auch nicht unbedingt empfohlen, aber für wirkliche, also sie ist halt in der Theorie möglich, aber es ist halt wirklich sehr, sehr schwer und ist wirklich für sehr, ja, sehr viele Leute da draußen eher nicht zu empfehlen, weil die halt wirklich mit sehr viel Pilzaufwand in Verbindung steht. Und dafür hat man aber hier, also es ist wirklich eine sehr unsichere Route, sag ich mal. Also man kann da wirklich sehr viele Pilze lassen. Und hier ist dann halt die empfohlene Variante für Free-to-Play-Spieler und auch trotzdem für Pilzer da draußen, ja. Also falls ihr Pilzer trotzdem seid und aber nicht ja, Tausende von Pilze verbraten wollt, dann nehmt lieber diese Route, ja. Und im Prinzip brauche ich euch eigentlich gar nicht viel mehr dazu großartig zu sagen, weil ich finde es unglaublich nice, dass es sowas gibt, dass sich Leute so eine Mühe machen und solche Grafiken auch entwickeln, damit die dann halt an die Öffentlichkeit kommen und ja, dort auch geteilt werden können. Und das finde ich einfach sehr, sehr gut, damit ich dann euch das auch zum Beispiel hier präsentieren kann und ihr davon dann auch profitieren könnt, weil im Prinzip geht es wahrscheinlich vielen da draußen genauso wie mir, die gar keine wirkliche Ahnung haben von den Pads und deswegen auch, ja, ja, weiß ich nicht wirklich wissen, wie sie halt vorankommen so. Bei mir ist es halt persönlich so, ich habe die Pads zweimal gespielt, einmal auf meinen Main-Account. Hier habe ich die Pads einmal durchgespielt und das war halt, als die Pads frisch rauskamen. So, und da wusste halt niemand genau, wie man mit den Pads verfahren sollte, ob es da irgendwelche speziellen Taktiken gibt. Ja, sollte man lieber ein Pad füttern oder mehrere und so weiter und so fort. Und deswegen war das ziemlich ungenau und deswegen hat sich das im Laufe der Zeit auch immer so ein bisschen gewandelt mit den Pad-Guides und so und mit den Routen und sowas. Und dann dann hatte ich als das zweite Mal die Pads gespielt. Und das war hier auf meinem Battlemage. Und hier auf dem Battlemage habe ich das Ganze dann schon auch nach Routen gespielt. So in der Zeit haben sich dann schon ein paar Taktiken rauskristallisiert. Und ja, das war aber auch noch relativ nischenhaft, sag ich mal. Und jetzt, wo die Pads, ich weiß gar nicht, wie lange die jetzt ja, ich weiß, wie lange sind die jetzt schon draußen? 4 Jahre oder so? Ich kann es euch gar nicht genau sagen. Aber auf jeden Fall schon eine ganze Zeit. Und danach kann man, denke ich mal, von ausgehen, dass sich das Ganze hier schon relativ gut etabliert hat mit den Routen, mit was für Routen man gehen sollte und ja, welche halt empfohlen sind für Pilzer und für Free-to-Play-Spieler. Und ja, deswegen denke ich mal, ist das eine ganz gute Strategie und ja, im Prinzip gibt es da wirklich gar nicht mehr viel mehr so zu sagen. Also das ist eigentlich alles so, oder das Wichtigste, was ihr so an Routen nehmen solltet. Natürlich ist dabei auch noch wichtig zu erwähnen, der Gladiator in der Unterwelt. Das geht aber mit einher, sag ich mal, wenn ihr Free-to-Play-Spieler seid, dann zieht ihr euren Gladiator halt nicht so schnell hoch, als wenn ihr jetzt Pilzer seid. Also das ist wirklich auch darauf ausgelegt, nicht nur die Pets stark durchzupilzen, sondern wenn ihr wirklich sehr viel allgemein in das Spiel investiert, dann pilzt ihr ja auch euch durch die Unterwelt im Gegensatz zu den Free-to-Play-Spielern. Habt dadurch dann auch einen höheren Gladiator als die Free-to-Play-Spieler und deswegen sind diese Routen halt gerade so empfohlen dafür, ja, dass es dann halt auch auf den Gladiator dann auch wirklich darauf hin dann ausgelegt ist, sozusagen, ne? Gut, ich glaube, das war es soweit. Falls noch irgendwelche Fragen noch großartig sind, dann könnt ihr das in die Kommentare schreiben. Ansonsten verlinke ich hier unter dem Video diese Grafik, die ich euch gezeigt habe, damit ihr euch die auch ja, speichern könnt. Und das ist eigentlich soweit alles,
was es zu berichten gibt zum Pet Guide. Ich wollte euch einfach mal davon hier ja, mit dran teilhaben lassen. Und ja, das war es soweit von mir. Ich wünsche euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.